Das hilft bei quietschenden Scheibenwischern. Die Scheibenwischer sollen die Windschutz- und Heckscheibe sauber halten. Doch wenn sie einmal quietschen, kann dies ganz schön störend sein. Wir verraten, was Sie dagegen tun können. Mögliche Ursachen. Das Quietschen kann zum einen dadurch entstehen, dass die Windschutzscheibe dreckig ist. Auch ist es möglich, dass die Gummis der Scheibenwischer verschlissen, hart, porös oder verschmutzt sind. Außerdem kann es sein, dass die Haltebügel der Gummilippen abgenutzt sind oder der Anstellwinkel der Scheibenwischer nicht korrekt ist. Das können Sie tun. Wenn die Gummilippen Risse aufweisen, sind diese nicht mehr zu retten und sollten ausgetauscht werden. Alle 1 bis 2 Jahre sollten sie ersetzt werden, unabhängig von der Abnutzung. Sind die Scheibenwischer nicht defekt oder abgenutzt, kann eine Reinigung gegen das Quietschen helfen. Dazu können ein herkömmlicher, feuchter Lappen und etwas Spülmittel genutzt werden. Anschließend werden die Scheibenwischer mit einem weichen Tuch getrocknet. Es sollten aber keine scharfen Reinigungsmittel verwendet werden, denn dadurch wird das Material und die Beschichtung angegriffen. Daneben sollten Sie überprüfen, ob der Wischerarm verbogen ist und dadurch für einen unterschiedlichen Anpressdruck sorgt. In diesem Fall muss er ersetzt werden. Außerdem ist darauf zu achten, dass die Scheiben nach einem Besuch in der Waschanlage mit einem speziellen Reinigungstuch gründlich gesäubert werden. Besonders nach einer Behandlung mit Sprühwachs ist das notwendig.